Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören den Text zweimal. Nummer 1. Hallo Hanna. Tag, Lennart. Hier riecht es ja schon gut. Ja, das ist das Gemüse. Und der Reis ist auch schon fast fertig. Fehlt nur noch... Mist, ich habe den Fisch vergessen. Kein Problem. Ich gehe schnell in den Supermarkt. Super, danke. Hallo Hanna. Tag, Lennart. Hier riecht es ja schon gut. Ja, das ist das Gemüse. Und der Reis ist auch schon fast fertig. Fehlt nur noch... Mist, ich habe den Fisch vergessen. Kein Problem. Ich gehe schnell in den Supermarkt. Super, danke. Nummer 2. Und wie viele sind wir heute? Wir 3 und dann noch Lena und Boris, also 5. Hat Boris doch Zeit? Gestern hast du noch gesagt, er kommt nicht. Stimmt, Boris kann ja heute nicht. Also sind wir 4. Okay, dann decke ich jetzt den Tisch. Und wie viele sind wir heute? Wir 3 und dann noch Lena und Boris, also 5. Hat Boris doch Zeit? Gestern hast du noch gesagt, er kommt nicht. Stimmt, Boris kann ja heute nicht. Also sind wir 4. Okay, dann decke ich jetzt den Tisch. Nummer 3. Hallo Thorsten. Hi Mia, endlich ist es mal warm. Ja, super, oder? Jetzt kann ich endlich mal wieder eine Grillparty machen. Kommst du auch? Sehr gerne. Wann denn? Am Mittwoch, so um 7. Kannst du da? Ja, schon. Aber wieso feierst du nicht am Wochenende? Am Freitag oder am Samstag? Freitag geht nicht, da hat meine Schwester Geburtstag. Und am Samstag habe ich ein Fußballspiel. Alles klar, das passt schon so. Ich freue mich. Bis dann. Hallo Thorsten. Hi Mia, endlich ist es mal warm. Ja, super, oder? Jetzt kann ich endlich mal wieder eine Grillparty machen. Kommst du auch? Sehr gerne. Wann denn? Am Mittwoch, so um 7. Kannst du da? Ja, schon. Aber wieso feierst du nicht am Wochenende? Am Freitag oder am Samstag? Freitag geht nicht, da hat meine Schwester Geburtstag. Und am Samstag habe ich ein Fußballspiel. Alles klar, das passt schon so. Ich freue mich. Bis dann. Nummer 4. Hi Sanne. Und, wie war dein Abend gestern? Grüß dich, Beate. Gestern? Gut. Ganz anders als geplant, aber schön. Warum? Was hast du gemacht? Naja, eigentlich wollten Florian und ich ja essen gehen.
Aber er war am Nachmittag bei seiner Mutter und hatte dann keinen Hunger. Dann sind wir einfach ins Kino gegangen. Der Film war sehr interessant. Gut. Du, und was sollen wir heute machen? Wir treffen uns doch um 8, oder? Ja klar. Warte mal. Wir können doch endlich mal wieder zusammen... Hi Sanne. Und wie war dein Abend gestern? Grüß dich, Beate. Gestern? Gut. Ganz anders als geplant, aber schön. Warum? Was hast du gemacht? Naja, eigentlich wollten Florian und ich ja essen gehen. Aber er war am Nachmittag bei seiner Mutter und hatte dann keinen Hunger. Dann sind wir einfach ins Kino gegangen. Der Film war sehr interessant. Gut. Du, und was sollen wir heute machen? Wir treffen uns doch um 8, oder? Ja klar. Warte mal. Wir können doch endlich mal wieder zusammen... Nummer 5. Hallo Peter, hier ist Jasmina. Jetzt ist es 9:30 und ich sitze immer noch hier beim Arzt im Wartezimmer. Es dauert bestimmt noch eine halbe Stunde, bis ich drankomme. Treffen wir uns etwas später im Café Palme? So in einer Stunde? Okay, bis dann. Hallo Peter, hier ist Jasmina. Jetzt ist es 9:30 und ich sitze immer noch hier beim Arzt im Wartezimmer. Es dauert bestimmt noch eine halbe Stunde, bis ich drankomme. Treffen wir uns etwas später im Café Palme? So in einer Stunde? Okay, bis dann. Nummer 6. Guten Tag, hier ist der Kundenservice von Bolle Fernsehen, Radio und HiFi. Sie können Ihr Radio abholen. Die Reparaturkosten belaufen sich auf 18,60 €. Bei Rückfragen wählen Sie bitte die 11490. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Guten Tag, hier ist der Kundenservice von Bolle Fernsehen, Radio und HiFi. Sie können Ihr Radio abholen. Die Reparaturkosten belaufen sich auf 18,60 €. Bei Rückfragen wählen Sie bitte die 11490. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Teil 2. Sieben. Frankfurt Hauptbahnhof. Hier Frankfurt Hauptbahnhof. Hier Ihre nächsten Anschlüsse. In Richtung Flughafen mit S-Bahn-Linie 9. Der Intercity 624 über Frankfurt Flughafen ist leider 40 Minuten verspätet. Reisende zum Flughafen benutzen bitte die S9. Wir bitten um Ihr Verständnis. Ich wiederhole, nächster Anschluss zum Flughafen mit S-Bahn-Linie 9 von Gleis 103. Wir bitten um Ihr Verständnis. Acht. Liebe Gäste, liebe Besucher, nun ist es 20:45 Uhr. In einer Viertelstunde um 21 Uhr schließt unser Museum. Bitte beenden Sie Ihren Besuch rechtzeitig und verlassen Sie bis 21 Uhr das Haus. Schön, dass Sie bei uns waren.
Wir wünschen Ihnen und unseren Mitarbeitern einen schönen Feierabend. Neun. Liebe Eltern, liebe Kinder, herzlich willkommen im Möbelmarkt. Ihre Kleinen können gerne in unserem Kinderparadies bleiben und dort für 2 Stunden spielen. In der Zeit können Sie in Ruhe bei uns einkaufen. Aber nicht vergessen, bitte holen Sie Ihre Kinder nach 2 Stunden wieder ab. Zehn. Liebe Badegäste, der Fahrer des Wagens mit dem Kennzeichen DA CH 357 soll bitte sofort zu seinem Fahrzeug kommen. Ich wiederhole, der Fahrer des Wagens mit der Nummer Darmstadt DA CH 357 bitte sofort zu seinem Fahrzeug. Danke. Teil 3. Nummer 11. Hallo Veronika, ich bin's, Stefan. Du, der Computer im Arbeitszimmer ist noch an. Kannst du den bitte ausschalten? Das habe ich vergessen. Ich danke dir. Dann bis später. Tschüss. Hallo Veronika, ich bin's, Stefan. Du, der Computer im Arbeitszimmer ist noch an. Kannst du den bitte ausschalten? Das habe ich vergessen. Ich danke dir. Dann bis später. Tschüss. Nummer 12. Erste Nachricht. Hallo Klaus, ich komme ganz sicher heute Abend, aber wahrscheinlich eine halbe Stunde später. Warte doch bitte im Café auf mich, okay? Also, bis dann. Tschüss. Hallo Klaus, ich komme ganz sicher heute Abend, aber wahrscheinlich eine halbe Stunde später. Warte doch bitte im Café auf mich, okay? Also, bis dann. Tschüss. Nummer 13. Guten Tag. Hier ist die Praxis von Dr. Magen. Bis zum 15. August ist die Praxis geschlossen. Die nächste Sprechstunde ist am Montag, 17. August ab 9 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Guten Tag. Hier ist die Praxis von Dr. Magen. Bis zum 15. August ist die Praxis geschlossen. Die nächste Sprechstunde ist am Montag, 17. August ab 9 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Nummer 14. Guten Tag, Stadtbibliothek. Mein Name ist Petzold. Diese Nachricht ist für Herrn Müller. Herr Müller, Sie haben bei uns ein Buch vorbestellt. Das Buch ist jetzt da. Kommen Sie doch bitte in den 1. Stock. Dort können Sie es abholen. Auf Wiederhören. Guten Tag, Stadtbibliothek. Mein Name ist Petzold. Diese Nachricht ist für Herrn Müller. Herr Müller, Sie haben bei uns ein Buch vorbestellt. Das Buch ist jetzt da.
Kommen Sie doch bitte in den 1. Stock. Dort können Sie es abholen. Auf Wiederhören. Nummer 15. Sprachenzentrum, guten Tag. Unsere normalen Bürozeiten sind von Montag bis Freitag von 9 Uhr bis 17 Uhr. Sie können gerne eine Nachricht hinterlassen. Bitte sprechen Sie nach dem Signalton. Ja, hallo, hier ist Claudia Mauro. Ich bin Schülerin im Kurs Grundstufe 2 am Vormittag. Ich kann heute leider nicht in die Schule kommen. Ich habe einen Termin. Der Termin ist sehr wichtig. Viele Grüße an meinen Lehrer und meine Mitschüler. Bis Donnerstag dann. Sprachenzentrum, guten Tag. Unsere normalen Bürozeiten sind von Montag bis Freitag von 9 Uhr bis 17 Uhr. Sie können gerne eine Nachricht hinterlassen. Bitte sprechen Sie nach dem Signalton. Ja, hallo, hier ist Claudia Mauro. Ich bin Schülerin im Kurs Grundstufe 2 am Vormittag. Ich kann heute leider nicht in die Schule kommen. Ich habe einen Termin. Der Termin ist sehr wichtig. Viele Grüße an meinen Lehrer und meine Mitschüler. Bis Donnerstag dann.